This is WUNR Brookline, live on the web at WUNR.com. Seid gegrüßt, ihr hört die Bostoner jüdische Radioprogramm Das jüdische Call auf Radiostanzie WUNR 1600 AM, Brookline, Massachusetts, wie euch auf der Internet jiddishvoice.com und durch Podcast unter dem Namen The Yiddish Voice. Die Programm kommt zu euch alle Woche, schon über 2 Jahre zendlich, Mittwochabend von 7:30 bis 8:30, das heißt 7:30 bis 8:30 in Abend. Da wird ihr hören alles auf Jiddisch, Interviewen mit Künstlern, Gelernte, Schreiber, gesellschaftliche Tour und allerlei Gäste. Da wird ihr hören Musik, lemoschel, jiddische Volksmusik, Theatermusik, Chazones, Auftritten von die heintige und amolige Klezmorim und Singer. Und weiter wird ihr da hören Neues von der Welt und befragt von der jüdischer Gas. Dazu Reklames und Ansagen wegen Unternehmungen, Geschehnissen und Produkten, was können interessieren dem Jiddisch-Eulen. Ihr könnt sich mit uns verbinden durch unsere Webseite jiddishvoice.com und durch Twitter @TheYiddishVoice. Lasst wissen eure Bekannte wegen unser Programm. Hört sich zu und hat eine neue. Israel Bookshop ist das Haus von dem jüdischen Buch. Wir haben eine volle Auswahl von jüdischen Schriften, religiösen Artikeln, von Bar Mitzvahs und von Davnen, für euch Bücher und Taschmes. In unser Geschäft könnt ihr kriegen alles, was ihr darf, unter einem Dach. Wir befinden sich auf 410 Harvard Gas in Brookline. Unser Telefon ist 617-566-7113. Noch einmal, das Telefon ist 617-566-7113. Wegen eurer Kindheit, was war guten Abend, ihr hört das jüdische Call auf WUNR 1600 AM, Brookline, das Retzernach, Meir David. Und mit mir im Studio ist Sholem Bainfeld. Shalom Aleichem, Sholem. Aleichem Sholem Meir. Guten Abend. Es ist ein großer Covid zu sein mit euch. Ich will euch vorstellen, ich hoffe, dass ich kenne das tun wie ein Mensch. Sholem ist Mitchefredakteur von dem Arumnemiken Jiddisch-Englisch-Wörterbuch, was ist heraus im Jahr 2013. Ist Emeritor-Professor von dem Jiddisch-Englisch-Wörterbuch. Entschuldigt. Ist Emeritor-Professor von Geschichte von Washington Universität in St. Louis. Und da in Boston ist Mitanführer von dem Jiddisch-Komitee von Arbeiterring in Brookline. Wir planieren zu schmusen mit noch ein paar Gästen heint. Aber lassen wir anheben mit der treurigen Idee. Es ist weg in der Ewigkeit ein teurer Schreiber, was wir haben gehabt, Möglichkeit zu interviewen. Mit ungefähr 10 Jahren zurück. Sein Name ist Simcha Simchowitsch und es ist erst heraus auf ein Online Jiddisch Vorwärts, ein Artikel von dem Choschwen-Schreiber Boris Sandler, was heißt Simcha Simchowitsch, Poet in Toronto, ist Nifter geworden. Bei der Gelegenheit will ich anheben mit Auszügen von einem Interview, was ich habe gehabt, um Covid zu halten, mit Simcha Simchowitsch mit etliche Jahre zurück bei sein Dire in Toronto. Und ein bisschen später wollen wir haben, wie ein Gast, auf dem Telefon Boris Sandler und wir wollen kennen schmusen ein bisschen wegen dem und euch wegen ein paar andere Themen. Wir wollen euch haben auf dem Telefon ein bisschen später die Choschewe Jiddisch-Tourin Lea Sporer-Levitt. Und wir wollen haben etliche Themen heint. Le Marshall, wir wollen reden wegen Jiddisch Beklal, wir wollen analysieren ein Lied, was Sholem hat zugegräht. Und wir wollen haben euch, was nach Sholem? Ich meine, das ist genug. Das ist gut. Aber wer weiß? Wer weiß, wer wird
alles kann geschehen. Das sollte Wissen sein, direkt lebendig Programm in Emerser Zeit. Is Lamran haben mit mein Schmues von ungefähr mit 10-12 Jahren zurück mit Simcha Simchowitsch. Und es hebt dann mit sein erzählen wegen seiner frühen Jahren vor der und bis der Zweiten Weltkrieg. Wegen eurer Kindheit, was war Heimes gewesen bei euch? Ja. Und ihr sagt, dass ihr hat gelebt in Warscha, heißt das Nein, ihr Stadt von Leben Warscha? Leben Warscha, 29 Kilometer von Warscha. Es ist also ein Kurortstadt, eine Willi-Stadt, was legen können dort Menschen sich heilen, speziell, es sind jetzt auch Pensionaten, es legen können auch schreiben dort, kommen. Wie heißt die Stadt? Otwotsk war Stadt, aber gewohnt berühmter Rebbe, der Mositzer Rebbe, der Singe, der Zweite Abschule, Jedidi Taub. Es hat gehabt einen Namen auf Polish, sei auf Polish. Ja, derselbe Otwotsk, ja. Aber wir haben gewohnt in der Urmerer Gegend, der Bazar. Mein Tat ist, ich beschreibe das als in dem Stiefkind bei der Weißel. Mein Tate war Kamaschmacher und weiß der Kamaschmacher aus nicht da in der Schicht, der oberste Teil, nicht kein Schuster. Der Schuster machte Podeshma, der Kamaschmacher machte der oberste Teil. Der oberste Teil. Ja, nicht das. Und danach ist er selbst nicht gegangen, also gewohnt als Kamaschmacher, wir haben gehabt ein kleines Restaurant und der Tate mit der Mama haben gearbeitet. In dem Restaurant hat gelebt, aber hat nicht gehungert, aber ein schweres Leben, hat sich gemattet. Und ich bin gegangen nach Heidat, also zu 45 beschreiben meine Gedoren, und ich bin alt gewesen, 10 Jahre, haben sich die Eltern herangesehen, also man darf kennen Polisch, und soll mich hereingehen in der allgemeine polische Schule. Ich bin reingleich in der 3. Klasse. Ich bin schon gewesen älter. Und ich habe geendet 1937 habe ich geendet die Schule, die elementare Schule, die Polische, haben sich ausgelernt, Polisch und so weiter. Und bin gegangen, so euch lernen sich, ich bin gewesen ein Lerningel, auch bei Kamasch machen, bis der Mulchoma. Und wir haben eine gewisse Zeit, und der Spruch nach Haber hat mir reingezogen in einen kommunistischen Kreisel, in die Jugendarbeit, ich bin weg, haben sich enttäuscht, damals in den Prozessen und so weiter. Wir haben geschaffen, ein Jahr vor dem Mulchum haben wir geschaffen, eine Zukunft der legale bundesche Jugendorganisation. Es hat gerade größter Erfolg, wenn Kinder sind gekommen. Ich nachher wären wir ungefähr damit. Wir vielleicht machen Ausflügen in Madden-Sanatorium zu gewinnen. Wir sind nicht weit von 140. Nun, der Mulchum ist ausgebrochen. Und alles ist bin entlaufen, gelassen die Tate Mama und die Schwester Brüder alle. Alt gewinnt, aber 18 Jahre. Geboren 1921. Und noch hat man sich übergelebt am Mulchum in der Großnessem in Russland. Wenn ich bin gewesen in dem Städtel und auf die Fabrik, ist gewesen okay, aber noch hat man rumgewandert. Über ganz bis Sibir, noch in Asien. Und es gewesen größer zu. Bis hat sich alles, wie es ist, angestellt. Und wir haben übergelebt und zurückgekommen. Von einem Schwachen seid ihr allein geblieben? Ja, ich allein. Kurz die Mama, meine Mama ist Schwester mit ihren 2 Kindern. Die Mama ist schon gestorben, aber ihr Sohn wohnt in Paris. Und hat Kinder und die Tochter wohnt in New York. Diese sind geblieben leben. Dank. Und jetzt haben wir auf der Linie Boris Sandler. Boris, ihr seid da? Ja, guten Shalom Aleichem. Aleichem Shalom. Aleichem Shalom. Und Shalom, ihr seid da.
Es ist ein Werk sehr feiner Schreiber, Simcha und Jascha Koyach, Boris, was ihr angeschrieben, sehr fein Artikel in Vorwärts und ich rekommendiere dem Eulam, man soll sich wenden zu yiddish.forward.com. Dank. Der Mensch verdient, man soll schreiben wegen ihm, nicht nur Artikel, nur eine Forscharbeit. Aber das ist schon eine Wendung zu unseren Akademikern, zu unseren Gelernten. Shalom, ihr habt gewollt, Ich hab gewollt bloß kommt ein bisschen nennter, seid also gut zum Mikrofon. Mit Boris Handeln will ich reden ein bisschen später, aber ich habe gewollt, als mit der Mann schon die Verstorbene, aber ich gewollt der Mann, als die Woche ist gestorben, Hinde Gutov. Sie ist gewesen jüdische Lehrerin, Aktivist, jüdisch Geborene in Warsche, in einer bundischen Sprache. Was hat sie, wenn die Deutschen sind befallen Polen, sind sie entlaufen, kein Wilne. Was ist, die Sowjeten haben gehabt, weggegeben Litte, was ist zeitweilig gewesen, neutral. In jener Zeit, 1939 bis 1940. Und sie ist gewesen zwischen die Menschen, was mir hat geraten wird, sei von den Nazis, sei von den Sowjeten durch die berühmte Sugihara-Visas. Was haben geführt, dass Menschen mit der Bahn die ganze Länge und Breite von Sowjetenverband als kein Japan. Mit Visas, was haben gewähnt, kein Visas nicht. Was der japanesische Konsul Sugihara in Litte hat anerkannt, a Visa, was ist nicht kein Visa, als sie haben das Recht zu fahren in der holländischen Kolonie Curaçao. Nach der Mohammed gefragt bei dem holländischen Gouvernator, er wollte gelost da reinkommen in Curaçao, hat gesagt, nein. Aber derweil sind sie angekommen in Japan und meiste von sie von dort in Amerika mit der Hilfe von dem jüdischen Arbeiterkomitee, was hat arrangiert die Visas und ein Teil von sie, Marshall Jocelyn Mlotek, sie haben nicht bei Wissen anzukommen in Amerika bis Pearl Harbor, hat man sie verschickt in Shanghai, in der Ghetto dort bei den Japanesen. Was ist gewesen ein schrecklicher Ort, aber fort besser wie sein unter die Nazis und sie haben übergelebt die Milchome. Aber sie bloß gewollt dämonen und abgeben Covid. Dank. In dem Sinne, was der Mond wie Mordchizanien, der Vorsitzende von einem Schreiberverein von jüdischen Schreibers und Journalisten in Israel, hat einmal erzählt, wie ist gerade in jener Zeit dort angelaufen von Warschen, es gewesen in Wilna. Und hat erzählt, dass man mich nicht bewiesen, rauszugeben die Visas, weil es ist gewesen, sehr sach beloinen. Es hat man getun, die Chevre von der Interwelt haben noch gemacht, dem Stempel, was man gestellt auf die Visas, und man hat so gekonnt vergrößern die Zahl von den Menschen, was sind rausgefahren und sich geraten wird. Was ist auch kurios. Jedenfalls trifft sich also in solche Tabi, man geraten wird Menschen. Ja, eine ganze Epopee. Und alle haben den Mund, als die Bahn hat sich abgestellt in Birobidjan. Ja. Was ist schon nicht gewesen, Birobidjan, weil es ist gewesen noch die alle Tschistkes, die alle... ja, es ist geblieben noch durch Schildl, jüdische autonome Gegend. Ja, und noch auf Jüdisch die Birobidjan, das der Namen auf der Bahnstation. Zu jener Zeit sind noch gewesen eine Gruppe von jüdischen Schreibern, das ist herausgegangen in der Zeitung. Das heißt, endgültig hat man die Frage gelöst, faktisch noch der Malchume in die so 40er Jahren, wenn er sagt, von die, was haben sich geraten wird, hat man angesetzt, in viele einige wie Rabin, Muschel, der Schreiber Josef Rabin, hat man ihm das zweite Mal angesetzt. Die ganze Geschichte von Birobidjan ist nicht genug bekannt. Es ist eine höchst interessante Geschichte. Ja, ich habe auch die gerät mit Gennady Estrach. In ihrer Arbeit ist das
wegen ein Buch von sowjetischen Jiden in einer größeren Ort vernehmt dort nach Birabidjan. Und man erzählt einige interessante Momente. Aber gefistert in New York gefindet sich auf die Weinreichskursen gefindet sich Elena Sarashevskaya, wo sie die Redaktorin, die jetzige von Birabidjaner Stern. Oh. Wollte auch gewesen interessant, wo ich sich treffen mit ihr überreden. Ja. Die sehr interessante Frau, eine junge Frau von etlichen 40 Jahren, nicht kein Jiddische, aber sie kennt sehr gut Jiddisch. Und sie führt tun mit dem bisschen Jiddisch, was sie noch tun in Birabidjan. Ja, gut. Koidem habe ich nicht den ganzen euch vorgestellt. Boris Sandler, ihr seid der gewesener Redakteur von Vorwärts und ihr seid nicht lang zurück auf Pensia und das führt schon ein ganz Jahr. Und wir haben gehabt den Schuss, euch zu interviewen ein bisschen vor dem und ein bisschen nach dem. Und das führt zu unserer gemacht gewordenen Serie, unsere Serie von Diskussions wegen sein auf Pensia. Und ich will jetzt vorstellen, noch ein Gast. Wir haben da mit uns Lea Sporer-Levitt, was ist die Jiddisch-Tourin in Boston. Sie lernt Jiddisch-Klassen in Arbeitering und sie ist Forscherin in Jiddisch und sie macht jiddische Übersetzer. Lea, bist du da? Shalom Aleichem, Mea. Shalom Aleichem, sehr ungenehm. Shalom Aleichem. Shalom Aleichem, Boris und Shalom, ja. Gut zu hören, also die interessante Geschichte. Ich höre sich zu mit größtem Interesse wegen Wilna und die, beteuern die Treue von den gestorbenen Schreiber. Und im Hintergrund. Ich will hören von euch beiden, ich höre von euch, Lea, als von Jiddisch macht man nicht größer Geld. Heißt es, also ihr seid zufrieden mit eurer Karriere? Nee, du fragst, macht größer Geld von Jiddisch lernen? Nein, also ihr macht nicht größer Geld. Heißt es, also ihr tut es zu lieb Zufriedenheit, ja? Was? Wo denn? Ja, ich bin glücklich, also ich habe die Möglichkeit zu tun im Leben, was sie gibt mir zu Keuch und Vergnügen. Und ja, das ist Jiddisch. Ich bin nicht allemal gewähnt, jüdische Lehrerin. Ich habe vernommen jahrelang mit Computerei und bis ich habe sich zugechappet zu das, was ist gelegen in meinen Schamme, das ist Jiddisch von Kinderjahren und von alle Jahren. Ja, so, das tue ich nicht ich mache nicht von mir von der Lehrerei. Ist Boris, was hält ihr wegen sein auf Pensia? Nun, es ist eine sehr gute Zeit, weil Sof jetzt der Mensch von dem Jahr aber gekonnt verwirklichen, als auch meine Pläne, koidem kol wahrscheinlich schreiben, literarische Arbeit, in das, was ich bin gewesen bei Grenitz, beschaffen arbeiten in Redaktion. Der wollte aber gedacht, redagieren fremde Sachen. In Istert schreibe ich meine eigene, was ich habe lange Jahren getrogen, die ich gedenk, Strigler was Schule, was ich hab damals übergenommen die Zeit und vielleicht man sagen, geht was ihr nicht gekommen, in halbe Jahre gehe ich weg auf Pension, ich habe gesagt, was zu schreiben, will ich schreiben. Nu, zum Bedeuren hat sich sein Guerlos gesehen sehr tragisch und hat viel nicht erlebt, da rauszugehen auf Pension. Aber danke Gott, mir hat Gott geschanowet und ich habe die Möglichkeit zu arbeiten an Sachen. Lei ist gerecht, dass Jiddisch bringt Frieden und nicht Parnusse. Aber nicht wichtig. Es ist, der einzige Problem ist bei mir, wo als ich schreibe, mehr wie ich kann trinken. Unsere Publikationen sind so
also gezamt in also klein in generös so selten als es ist nicht unheimlich gut zu drücken an einer Erzählung. Aber in Übersetzung auf Russisch drückt man sehr oft, nicht jede 2 Wochen geht raus mal eine Erzählung übergesetzt auf Russisch. Man war der Kreislehner ist sehr groß, man lehnt 1000 Menschen lehnen eine gedrückte Sache. Ich drücke sich auch in dem Webportal von Leonid Shkolnik, was ist einmal gewesen, der Redakteur von russischen Vorwärts. In Mr. Tenisruhl, wo wohnt, lässt raus auf Russisch, auf seinem Website, wo sie ist, wir sind da. Nur die Strophe darf nicht erklären, was sie meint. Jeder Jid weiß, was sie ist, wir sind da. Von wann sind die Wörter? Alle wissen. Ja, ist darüber, in dort richten sich sehr Materialien auf jüdische Themen. In Lieber von Jiddisch, was kennen nicht lernen Jiddisch, aber interessieren sich mit Mameluschen, es lernen es auf Russisch, und das ist sehr wichtig. Nur ich glaube, sich ist Teuchet, ich arbeite mit meinen Eltern sehen, was ist ein Programmist, aufzuschaffen meine eigene Website. Und eine eigene Website meint nicht nur von meinem Werk, nicht so von meinem Werk, wie von Schreiber, unsere bekannte Schreiber, Gelernte, was ich hoffe, es hat sich schon geschaffen, man sagt im Kern, von 7, 8 Menschen. In es wird so Jiddisch-Branche. Jiddisch-Branche, ich meine, das Wort ist bekannt. Wie schreibt man dem URL, wie findet man das? Was? Nein, es ist noch nicht wie so. kommt man zu dem? Es ist noch nicht so. Oh. Das ist noch in der Arbeit, in Mirzishem, ich glaube, sehr gezun im Oktober, wird rausgehen der erste Nimmers. Es wird dann ein Journal, einmal in Chodesh, wegen Literatur, Geschichte, verschiedene interessante Sachen von verschiedenen Ausgaben wegen Iden, wegen Jiddisch. Wie euch, es wird dann eine spezielle Rubrik, was heißt von unserer Literatur Isoven, was meint, ich will gewollt dort drücken Sachen von jiddischen Schreiber, öfter weniger bekannt, als Sachen von Sowjetenverband gewesen, was die sehr Werke nehmen kennen man kaum nicht, du. Sehr wichtig, sehr wichtig. Es gewesen sehr eine große Plejade jiddische Schreiber, was haben wir weggegeben, sehr leben, in direkten und in figurellen Sinn, weil kaum alle von sie sind gesessen in den Twistes, in die Lagern, in umgeschrieben prächtige Bücher. Es ist gedeiht zu erzählen, etliche Wörter wegen sei, und geben etwas an Neustück von seiner Werk. Auf einem Weg gehe ich, wo es wird sich weniger wel verblondet werden, weiß ich nicht. Ich bin sicher, dass sie wird... mir geht auf einen sonnigen Weg. Ja, sie wird sicher sein, sehr interessant. Sehr interessant. Ich hoffe, ja. Ja, wie weiß das wieder? Soll sein. Also die Schiff wird nicht ankommen. Ja, soll sein, wie Josef Papernikow hat gesucht. Ja. Wie sagt er auf einen sonnigen Weg. Ja, richtig. Ja, der Mann dem Striegler, das ist Mordechai Striegler? Ja, Mordechai Striegler, Er ist zufällig. Er ist gewesen, ein Vetter von meiner Student, was lernt mit mir jetzt Jiddisch, das ist interessant, er hat mir weggeschenkt 2 Bücher, was ich habe noch nicht gehabt, die Gelegenheit, sie anzugucken, von Striegler, das nennt einer heißt, das die Fabriken von Toys. Und ich habe vergessen, wie der andere heißt. Aber interessant. Das ist lernt sich in Arbeiterin mit mir. Als Striegler, absolut. Es ist der mit Albert Zirik, ist in Israel, beim Jerusalem Universität, hat rausgelost Scheintuch, ein Buch von Briefen zwischen Leviken
und Strigler, bald noch ein Churben mit seinen Kommentaren, ich meine mit Striglers, mit Scheintuchs Kommentaren. Sehr interessanter Buch. Zum Bedeuren hat man nicht bewiesen, viel umzuschreiben im Vorwort, keine Rezensie auf dem Buch, aber sie trug sehr interessante Informationen, befährisch noch der Zweite Weltkrieg kommen, die Gedanken von einem Mensch, was hat übergelebt, etliche Konzentrationslagern, und Leivig, was hat nicht gewiss faktisch, was heißt die Zweite Weltkrieg kommen, nur in seinem Dimien, in seinem poetischer Fantasie hat es so gefühlt. Ja. Nu, ich bin sicher, als wird sein ein größer Erfolg eurer Webseite. Was bin ich also sicher, weil ich bin ein größer Liebhaber von euren Videos. Und die Filme, euch versteht sich. Aber Tag bei Tag, ich verfehl nicht keine Nummer von Tag bei Tag. Ich bin sehr zufrieden, wenn ihr hat wieder angegeben, das zu machen. Und ich hoffe, du willst euch kennen, etwas anführen. Also ich habe nicht die technischen Möglichkeiten, was ich Gott in vorwärts, aber etwas, wo interessante Gedanken bombeln sich bei mir im Kopf. Aber ich darf auch euch sagen, es ist ein bisschen früh zu sagen, aber meine Monologen, was ich gemacht mit jüdischen Schreiber, planiert der Vorwärts herausstellen, wie aber sind im Blog, und jeden heute wird man kennen, sehen einen neuen Film wegen jüdischen Schreiber. Sehr fein. Sehr fein. Ja. Ich will etwas sagen bei der Gelegenheit. Ich will bedanken die Menschen, was haben sich beteiligt in dem Programm letzte Woche in Andenk von Josef Lachman zu seinen Schläuchen, was es sind die alle Menschen da auf dem Klung haben sich beteiligt, speziell da Sholem und Lea und ich und viele Boris, was hat angeschrieben, die jüdische Übersetzung, übergesetzt den feinen Artikel von Misha Chazanen. Und euch David Brand, was hoffentlich hört sich zu, und Dobe Ressler, und ich meine, ich hoffe, ich habe ist gewähnt eine seltene Persönlichkeit, was ich kenne noch von die soften 80er Jahren von Moskwer Zeiten. Ein teurer Mensch. Ein teurer Mensch, ja. In ein Lebendiger, also mit der jüngeren Schumme. Ich finde alle gesagt. Und hat allemal gewollt gedenken, die sowjetische Schreiber. Oh ja. Das hat beschützt mit dem Simcha Simchowitsch. Ja, weil die, was verstehen in Literatur, der kennen bald, was für Literatur sie wird. Ich will nicht sagen verschwiegen, aber es wird verschwinden. Und das ist ein größer Schott. Agaf, ich habe schon ruhig gehört, also in Deutschland, ich gedenke schon, ich bin gleich, wie dachte ich in Frankfurt, digitalisiert man ist die alle Journale von sowjetisch Heimat. Oh, ja. Wird sie kennen sehen. Was wir kennen, ein Ton ist äußergewöhnlich. Ja, und das ist befähigt die Deutschen, nicht die Jeden. Ja. No, Deutschland ist ein größer Zentrum von jüdischer Forschung heutige Zeiten. No ja. Die fremden Völker sind nicht mit gewähnt aggressor Leben auf unsere Äußeres, wie wir alle. Ja, zum Badeur. Ja. Ich weiß, ich habe doch allemal gefragt, was in der jüdischen Geschichte, wenn man lernt jüdische Geschichte, in der Schule sind, was ist... Anschulde, kannst du sein, so gut reden, ein bisschen höher im Telefon, ein bisschen schwer zu hören? Ich will sagen, also, mir redet wegen die sowjetische Schreiber, und jetzt kommt bald August zum 12. und mit bald machen eine Jeske für die Schreiber, was sind umgekommen. Aber das, wir kennen sie. Und die, was sie vernehmen, sagt, mit Jiddisch kennen sie. Aber das sagt mir allemal, die Jiddisch
weil was in der allgemeinen jüdischen, in dem allgemeinen jüdischen Eulen kennen wir nicht die Tekufe. Ich meine, es ist nicht eine bekannte Sache. Es ist eine bekannte, es ist wie ein Stück Horben, ein Stück Horben. Sicher nicht wie der Horben, aber vorher Es ist gewesen ein Nemeser geistiger Churben. Ja. Ein geistiger Churben, weil man verschwiegen, man vermacht das Mäuel, man umgebracht, die erste Reihe sozusagen von jüdischen Kulturmenschen, in Schreiber besuchen, bis die Uni 60er, wenn es sich bewiesen, der Journal Sowjetisch Geimland, es kein Pips hat man nicht gehört. In der einzige AGV-Ausgabe, ich habe geforscht ein bisschen, ja nicht Kufe, die einzige Ausgabe in Amerika, wo so der Mond, die Geseder in jedem nimmer torpediert, wenn man sagt, dass die Frage ist gewesen, die jüdische Kultur von Itchik Goldbergen. Verwus redet man nicht wegen der jüdischen Schreiber. Und sie haben sich direkt gewunden zu der sowjetischen Regierung. Was ist die Idee? Aber Josef hat geredet wegen dem, auf unser Programm, ich habe gespielt ein Auszug, wenn Josef mit, 10 Jahre zurück hat geredet wegen dem, ist gekommen in New York, geredet mit Mlatek in Vorwärts, und Mlatek hat gesagt, für was hat ihr nicht keine Treuerakademie, ist dort in Russland. Und er hat gesagt, bis in spät in die 80er Jahren in Russland hat man viele nicht gemacht in Treuerakademien. Viel in die Perestroika-Jahren. In die Perestroika-Jahren. Sowjetisch Geimland hat Befehrs geschrieben, in Geseder geschrieben, wegen Markisch, wegen gedrucktere Werk, aber in die kurze Biografie hat man nicht ungewiesen, wo es mit sehr geschehen. Ja, das sagt er. Ja. Ja, das ist eine große jüdische Tragödie. Und die ist eine Tragödie euch gewesen für die jüdischen Kommunisten in Amerika. Was haben wir ja gewusst und nicht gewusst, was es tut sich dort und nicht gewusst, wie er soll. Ich meine, dass man davon reden nicht von dem, was es gewesen oder was wir können machen, was wir können tun. In Scheiches mit dem will ich bestimmt ehren die New Yorker Zuhörer von einem Programm, aus dem 27. Juli ist wird sein in Iva, wird sein Anrufen gewidmet dem 12. August. Man macht es speziell dem 27., weil es ist, dass die Studenten von der Simme-Programm, es hat man da rübergetrogen, sie sollen sagen, wie man sagt, sie müssen sich verteidigen. Dort will ich wasen, euch dem mein Film wegen Chaim Beider von der Serie Monologen. Gut, Josef Feuer. Soll sein mit was Woche. Wer sie ehrt und wer so Zeit kommt, Adarab. Ja, 36 in Iva. Ja, jetzt soll man zu bedeuern, sein in Ausland damals, aber es ist interessant und das ist ein guter Eulam, weil das ist ein Eulam, das vernimmt sich mit Jiddisch und jiddischer Literatur. Es ist ein fruchtbarer Eulam, von dem wir so reden und erzählen und lernen. Gut, soll sein jetzt mit Nagel. Okay, ist gut, schönen Dank euch beiden. Ist, wir wollen sich wenden zu ein bisschen Musik. Und ich kann euch verbeten zu halten die Linie. Wir gehen jetzt analysieren ein bisschen Musik von einem Volkslied, was Sholem ist bekannt mit dem. Ihr wollt bleiben auf der Linie? Okay. Ja, wir können da, wird wir sein. Ja? Okay, halt die Linie. Eine Sekunde.
Sekunden geschehen so natürlich, nicht gewusst soll sein Liebe und noch gefühlt, wie du nimmst mich herum, was hab ich gesagt, hab sich abgelost und nichts flehen mich durch die Sterne, so laut die Nacht an ewig gewähren. Ich hab auf dir gewacht, gewinnt schon so lang, ungewusst was zu tun, ich hab der Herr dein Gesang, verfüllt mein Herz mit dein Glück und mir frei gelost. Weiß ich will nicht aushalten, ich hab bedarf der Metzen und nichts fliehen mich durch die Sterne, so laut die Nacht an ewig gewähren. Ho, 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 keiner hat nicht, also hässlich, mach mich glücklich, lass mich finden sich also, keiner hat nicht, also hässlich, wie du. Okay, das ist nicht, was ihr habt, was ich hab gesagt. Das ist eine Surprise. Das ist von Mamaloschen, von der Kapelle Nikitov Mamaloschen. Keiner hat nicht. Jetzt wollen wir hören ein volksstimmliches Lied, gesungen von Zuni Reimer. Das ist amateurisch und das Lied heißt Spielt mir dem Naim Scher. Und das kommt von einer Webseite in der Serie von Itzik Gottesmann. Ich kann euch geben dem URL mehr weniger. Das ist eine Serie von Volkslieder, was man da rekordiert und schreibt wegen dem. Aber lassen wir hören das Lied und Shalom wird ein bisschen erklären, was ist das. Ze verliebt in ein Galied, ich bin zu ihm gekommen. Ich wollte zu ihm gegangen, ich wollte sehr weit. Ich wollte ihm ein geben, schön ich sich verleihen, nicht so verleiten, wie vor Gott allein. Ich wollte zu ihm hingegangen, keiner soll mich sehen. Die neue Scher ist in all gewohnt, du sing alle schon in a Seide. Die Mjölke ist schon in euch groi, a Leben auf sie beide. Tererei, tererei, rei, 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 tererei, rei, rei. Tererei, rei, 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 Very good. Okay, das ist von yiddishsong.wordpress.com. Das ist von Itzik Gottesmanns Yiddish Song of the Week und ich rekommendiere das alleweile. Schreibt dann Itzik Gottesmann interessante Kommentare und man kann euch anschreiben eigene Kommentare und sagt wissen wegen jiddischer Volkslieder. Shalom, was hält ihr wegen dem? Nu, das ist, weißt du, ist ein verspreit Volkslied.
Aber gedruckt im Text, meine ich, zum ersten Mal hat Yud Lamed Khan durch 1929. Und geht an, als das Lied hat gehört von die Schwester Sostchen, meine Mama, Teube oder Tube, wenn wir vielleicht sagen in jener Gegend, Sostchen und ihre Schwester Rochel Sostchen. Sie sind sein Freus Schwesterkinder gekommen in Amerika in die ältere Schwester Mr. 1910 und meine Mama in 1913. Ein junger Mädel gewinnt dämmelt, aber gesungen Lieder schon daheim und sie gesungen in Amerika. Und ich gedenke, sie vielleicht singen, spielt sie mir dem neuen Scher. Der Nussach, der Variant, was Khan hat vernotiert, ist ein bisschen anders von dem, was hat gehört, weil es hat sich dann da mit a Mädel erscheint, nicht ein Jüngel. Aber faktisch ist es dasselbe Lied. Ich will es leiden, Tomer hat ja nicht gehört, die Wörter klar genug, weil ich sie, meine Mamas Variant, will ich überlehnen, bekitze. Spielt sie mir dem neuen Scher, Agiv, a Scher ist doch weiblich, die Scher, aber der Scher, der Tanz ist der Scher, das macht noch dem Form von a Scher, bis man tanzt es. Spielt sie mir dem neuen Scher, was ist herausgekommen, ich habe sich verliebt in a Mädel a Schöne und kann zu ihr nicht kommen. Ich wollte zu ihr gekommen, sitzt sie sehr weit. Ich wollte ihr einen Kuss gegeben, schäme ich sich verleiht. Nicht so verleiht wie von Gott allein. Ich wollte mit ihr verbrachte Zeit, als keiner soll nicht sehen. Das ist interessant, was wir haben sie gewusst wegen dem neuen Scher. Der Scher ist ein vakanter Tanz und sie pflegen geschaffen werden neue Melodies Geseder. Und viele in die kleinen Städte. Meine Mama ist geboren geworden in einer kleinen Stadt in Podolje, Gubernie, also geheißen Chimerowitz auf Jiddisch. Und in Chimerowitz hat man nicht nur gekannt das Lied, sondern man hat gewusst, dass es ein neuer Scher. Du weißt euch, als die Klezmoren pflegen bringen in die alle Städte die letzte, sozusagen, die letzte Hits von jiddischer Musik. Und ich weiß nicht, sie hat das einmal ausgeforscht. Wie haben sich verspreit die neue Lieder, die Volkslieder und versteht sich die verschiedenen Nisrois von die Lieder. Yud Lamed Khan ist gewesen, versteht sich eine wichtige Persönlichkeit und ein sehr interessanter Mensch. Ich bin gewesen ein kleines Kind, wenn ist gestorben, aber ich gedenke ihm. Und versteht sich sein Frau, meine Mamas Schwesterkind, habe ich sehr gut gekannt und gewusst, als ich Pratim von seinem Leben. Wenn meine Mama ist angekommen in Amerika, ist sie weg zu sehen. Und in Ellis Island hat bin verschrieben, ich habe ausgefunden auf der Webseite von Ellis Island, dem Adress, wo die Mama ist angekommen, das ist gewesen Yud Lamed Khans und seine Frau Miriams Adress. Ist gewesen der erfolgreiche Juwelier, hat sich zurückgezogen, gewinnt sozusagen nicht auf Pension, nur ist sich zurückgezogen und sich abgegeben, die letzten Jahre von seinem Leben mit jüdischen Folklore. Das hat getan früher auch, aber in die späteren Jahren hat das ausschließlich getan. Und ist von Amerika weg in Wilna, ist ein Wilner Geborener. Ist weg in Wilna mit dem Verbeten von Wilna Jivo. Soll anführen mit einem Seminar von Aspiranten, was wollen sich auslernen, wie soll sie forschen und sammeln jüdischen Folklore. Und versteht sich, er ist heimgekommen in Amerika und ist gestorben 1937. Nicht wissend, was wird geschehen mit den Aspiranten, was er hat mit sie gearbeitet in Wilna Jivo.
Das ist aber gewesen ein Teil von unserer Sprache Jerusche und ich bin stolz mit dem, was in seine Sammlungen gefunden sich, nicht nur mein Mamas Lieder, sondern auch Volksmeises. Schönen Dank. Leah, Boris, ihr seid noch da? Ja, ich bin da und ich will herzlich bedanken, Herr Schikoyak. Schon sehr interessante Information. Ich habe Sachen nicht gewusst. Einen größten Dank. Was? Ich will sagen, Leah, als sie hat nicht den Mund, als zwischen die Aktivitäten, was sie vernimmt sich mit sie in ihr, das ist sozusagen auf Pension, ist unterkeplich für jüdische Filme. Das haben wir getan zusammen für dem National Center for Jewish Film in Brandeis. Und von dem sind wir aber nicht reich geworden. Und es ist eine schwere Arbeit. Aber sehr wichtige Arbeit. Ja, und wir warten ungeduldig. Soll raus die letzte und ich hoffe, bester Nussach von Jidl mit dem Fiedel, dem klassischen jüdischen Film. Es ist eine ganze Meise mit dem. Es ist gewinn schwer zu arbeiten mit alten jüdischen Filmen, weil die Filme sind gewinn in einem schlechten Zustand und haben schon gehabt unter Kepler, was haben nicht getaugt, aber in gewisse Fällen hat man nicht gekannt, Potter wären für sie. Was seien die Ausbesserungen? Was seien von den Ausbesserungen, was man gemacht? Man hat gemacht Kol Nidre, man hat gemacht Porn. Ich meine mit Jidl mit dem Fiddle. Mit Jidl Fiddle, lass mir erzählen die meisten. Man hat gefunden in Deutschland, abgehielt noch von den nazischen Jahren, je mach schon mal, a Kopie von Jidl mit dem Fiddle on Unterkepler. Das hat ohne einen guten Zustand. Wir können sich auf die Deutschen verlassen. Wir wissen nicht, für was das hat sich gefunden in die deutschen Archiven, in die Misrach-deutschen Archiven, was sind darüber in der Itziger deutsche Mamschole. Es ist als vorher, als das hat Goebbels gesammelt, solche Sachen. Aber nicht wegen dem will ich reden. Ich will reden, das hat uns gegeben, die Möglichkeit zu schaffen, in ganzen neue Unterkepler. Und Unterkepler, was an Itziger Eulen darf sie haben. Weil der Amoliker Eulen hat mehr oder weniger verstanden, Jiddisch und nicht gedacht, kein Brotemdicke Unterkepler. Ja. Das ist aber heint, ja, und es darf sein auf einem gewissen Niveau. Nun hoffe ich, als ich und Leah haben gut getan, und wir wollen sehen, es ist noch nicht heraus, wir warten mit Ungeduld. Und wie wird es sein auf YouTube? Nein, man wird davon kaufen eine DVD. Ja, das ist einfach, weil es verkaufen. Oder sie auf den Ekran in einem Kino. Ja, sie wollen es weisen, Koidem ich meine, also in New York, sie wollen haben ein Festival von jüdischen Filmen und euch in Berlin. Aber danach wird man es können verkaufen. Und ich meine, als Jidl mit dem Fiedel ist sehr ein wichtiger Film. Er ist das Beste von den jüdischen, polnischen Filmen von den 30er Jahren. Sind gewähnt Sachen, was sind gewähnt sehr schwer überzusetzen? Warte, man wird gedacht, gucken, nicht einmal, nur 50 Mal gucken dieselbe Szene, die Gedächte der Herren, was sie sagen, sie sind meistens, manchmal die Piken ist gewesen ein Amerikaner, hat man sie ganz gut gekannt verstehen. Aber die andere Akteuren und Leon Liebgold hat euch gut gekannt, aber andere Akteuren hat man nicht so gut gekannt verstehen und es gewinnen in dem polnischen Dialekt und schnell gerät, hat mir schwer gearbeitet mit dem. Es hat geholfen, was wir haben gehabt, ein gut Wörterbuch.
Ich muss sich allein machen ein Kompliment. Was als Sachwörter, was ich habe nicht verstanden, habe ich gefunden, also zu sagen, in meinem eigenen Wörterbuch. Das ist nicht mein Wörterbuch. Das ist nicht gekommen. Lea, das führt zu meinem unser letzten Segment, dachte ich. Wir haben gewollt, dich verbeten, ich habe dir gegeben die Aufgabe zu fragen, jüdische Scheiles, du bist doch eine jüdische Lehrerin, darfst du hast die Achreis zu stellen, Fragen, Scheiles und Schuvas wegen Jiddisch. 4 Kasches. Lea, bist du da? Oh. Lea ist schon weggefahren. Sie ist weg. Wir haben schon zugegräht von früher Klotzkasche. Ich weiß nicht, wir haben das, wir seien gerät, wir haben die nötigen Menschen zu entfernen, aber es bleibt in der Luft eine Frage. Und die Frage ist, Sholem hat es schon gestellt, für was ist Litwisch-Jiddisch angenommen wie der Standard für Jiddisch? Und der Antwort ist eine Frage. Ist Litwisch-Jiddisch der Standard für Jiddisch? Komm dann zum Mikrofon schauen. Es winzig, bei wem? Aber der ausgerufene Jivo-Jiddisch ist kemat der litwische Dialekt, nicht den ganzen. Der Oi-Klang ist da, was bei den litwischen Jiden ist geworden also und es hat, litwische Jiddisch hat nicht das. Also ich habe man hat dem neutralen Min euch, was ich weiß nicht, ob sicher, als in alle Teilen von dem litwischen Dialekt ist verschwunden, der neutrale Min, aber als man pflegt in Wilna sagen, die Mädel und der Jingel, das bin ich sicher. Aber sie sind gewähnt solche, schon noch Perlutzki, was haben... Und die Litwaken in Boston pflegen sich beklagen, ist, für was nicht der jüdische Call? Ihr sagt das jüdische Call. Ja, es ist gewähnt eine schwere Frage. Die Mehrheit der jüdischen Redner in Mizrach-Europa sind nicht gewähnt, litwische Jiden. Die dormdicke Dialekten, die polnische und ukrainische und so weiter, sie haben gehabt mehr Reders. Also, und es ist gewähnt eine Sache, was haben sich eingespart, dass man darf einführen die polnische jüdische Dialekten wie der Standard. Noch Perlutzki, Lemaschel. Aber von deswegen hat Wilna gehabt Prestige und Jivo, versteht sich, ist gegründet geworden, der Wegweiser. Ich bin der Wegweiser und also ist, und litwische Jiddisch ist nonter zum Ausleg. Kommt jetzt Aleph O, nicht was und nicht wuss. Also es hat ausgesehen, es ist mehr, wie soll ich sagen, mehr akkurat. Das ist eine Narrigkeit. Wir können nicht wegen einer Sprache oder einem Dialekt sagen, also das ist der akkurate Dialekt, aber von deswegen hat es gehabt eine gewisse Haarspur. In euer Wörterbuch sieht man euch, einige Wörter haben alle 3 Minim. In das und der und die. Ja. Das ist, die jüdische Demokratie ist durch in die Wörterbücher. Ja. Aber in dem Sinne, was auf der Mond, dass se du eine Frage, für was ist das schon du, nur früher, für was ist die Stücke in Israel kein Tramway. Ist der Empfer gewesen, als was für ein Jid wird fuhren, ein wenn man was dem Mund. Das ist gut gesagt. Ja, also ist mit dem litwischen Jiddisch. Ja, das ist nur zwischen, also zu sagen, die weltliche Jiddischisten ist der litwische Dialekt mehr weniger. Also ich höre sich zu euch, wenn ihr Tag bei Tag ist, nicht, redet nicht im litwischen. Nein, ich rede nicht. Bei mir war die Jiddisch ist schon skaletschert geworden. Ja, ich weiß, mein Vater vielleicht sagt. Es ist bei mir als ein Mischmasch, weil sie kommt heute zu reden mit Studenten, wo wenn ich ein zu reden, auf mein Jiddisch ist nicht alles verstehen sehen. In der Fall, ich habe nur, wenn ich rede mit Menschen, wo es verstehen,
man luschen, wie so meine Eltern sind gewöhnt von der tote Mama. Ja, ich gehe nicht so weit mit mein Mama, aber ich habe Schule, aber ich habe gerät Mama Tote, aber so sogar schon Tate Mama. Ja. Und mit meinem kleinen Meineke rede ich heimisch Niedisch, so geschehen. Ja, no, und die, was halten als die Zukunft von Jiddisch ist bei die Chassidim, mögen vergessen den litwischen Dialekt, weil sie reden, Dialekt ist ein ungarischer Galizianer Dialekt. Weit von dem. Die chassidische Jiden, sie reden, aber wo scheich grammatische Sachen, schreiben, das ist sehr interessiert das im Ganzen nicht. Sie halten, also wenn man redet, in Verse redet, also darf schreiben, oder schreibt schon. Ja, ich hoffe, dass mit der Zeit wollen sich die Chassidim, gibt man jetzt zu verstehen, dass man darf Jiddisch euch abbieten. Und sie wollen euch besser. In gewisse chassitische Ausgabe ist der Jiddisch nicht geschlacht. Sie schreiben und lernen, aber es ist nicht ausgehalten, Es ist auch viele Teil Chassidim, wo sie eben schon uns lernen, und viele sich lernen auf solche Jiddisch-Seminaren, Jiddisch-Gruppen, und sie kicken sich die zum Ivo Eslik, öfter karobet sie etwas, aber von deswegen bemühen sie sich und sie verstehen schon, als von deswegen ist du etwas an Neinsprache. Ich weiß nicht, wo scheich auslegen, nur es ist du etwas a Klau. Nu, man darf sein zufrieden, was Jiddisch ist, also eine lebendige Sprache zwischen sich. So, und was wird sein weiter, wird man sehen. Boris, Ein jüdischer Mensch darf leben lange Jahre. Ja. Boris, als man redet wegen zukünftigen Projekten für eine Mensch auf Pension, Ich darf wissen, als Schreiber kennen sein auf Pension. Ihr hat auch noch Projekten, was ist geschehen mit eurer Chaver, der größere Pianist? Ihr hat noch Kontakte und Projekte mit dem? Was meint ihr, was ist geschehen? Ihr hat noch Projekte mit ihm zu machen, jüdische Sachen? Du verstehst, erstens wird sich beteiligen, ich hoffe, in dem, in meinem Journal. Koidem, der meint mir seinen Namen, sei mir mal. Evgeny Kissin. Evgeny Kissin, ein größer Pianist. Hat erst letztens verwendet, eine größere Erzählung, was auf Jiddisch war. In möglich, als ich will, kennen Sie gerade sein Buch. Ein Buch, öfter wird es ein gemischt Buch mit von Prose und Lieder. Das öfter noch Prose. Original ausgetracht? Was? Hat original ausgetracht, heißt es? Nur Prose, seine Lieder, ja. Ja. Ein genialer Mensch, wie kann nicht zum Glauben. Ich darf auch sagen, als letztens, sie darf manchmal die Tage rausgehen. Sehr interessant Buch der Erzählungen von meinem Talmud, literarischen Talmud, wo es Evgeny Kissin und solche Zwischensee. Pushet, jener ist gewesen in meinem Masterclass von Prose, Emil Kalin. Wohnt in Israel, ein sehr talentierter Prosaiker. Ist alt mit dem, ich weiß, etliche 30 Jahre, 37 Jahre, 35 Jahre. Sehr talentierter Bucher, gekommen von Rumänien, nicht bestimmt von Rumänien, aber es gekommen in Israel, hat ihn gebracht bei 4 Jahren. Und hat geschrieben, und ich habe es zugegräht im Druck, ein Buch der Erzählungen. Sehr interessant, originell. Schon zum ersten Mal, wo es ein jünger Mensch von Israeler kann man sagen. Kimat Sabre beschreibt das Leben von Israel mit den Augen von einer Geborenen in Israel. Wunderbar. Das ist sehr interessant. Wunderbar. Ein schönen Dank, Boris. Einen größten Dank. Menschen sollen sich wenden zu eurem Artikel und euer alle Werk in Vorwärts und in eurer zukünftigen Webseite. Ihr werdet uns erzählen wegen dem. Ja, schönen Dank.
Shalom. In dir mehr in Seitner gesehen. Ja, a dank Shalom, a dank Leah Spor Lachet. Ja, Lama. In der Zählen wegen freilicher Sachen. Ja, allebei, auf Simchas. Weiter auf Simchas. Kol Tuv, a gute Nacht, a dank. Teire Zuhörer. Seid alle gesund. Kol Tuv.